Also auf Englisch will ich Ihnen ein Shakespeare-Sonett vorgeben. Das habe ich besonders lieb, um das sein zu verstehen. Es geht so: Let me not to the marriage of true minds admit impediments. Love is not love which alters when an alteration finds or moves with the remover. Bends with the remover to remove. Oh no, it is an ever. It is an ever fixed star that looks at tempest and is never shaken. It is a star to every wandering bark whose worth unknown, although its height be taken. Loves not time's fool, the rosy lips and cheeks within its bending sickles come. Love alters not with his brief hours and weeks, but bears it out even to the edge of tomb. If this be error, and upon me found, no. No ever rich, nor no man ever writ, nor no man ever loved. Einer meiner Lieblingsgedichte auf Deutsch nochmal, und zwar Platens Pindaros. Das ist mir besonders lieb, denn es geht so: Ich möchte, wenn ich sterbe, wie die lichten Gestirne schnell und unbewusst erbleiten, erliegen möchte ich eines des Todes streichen, wie Sagen uns von Pindaros berichten. Ich will ja nicht in Leben oder Dichten den Großen Unerreichlichen erreichen. Ich möchte, o Freund, ihm nur im Tode gleichen, doch höre nun die Schönste der Geschichten. Er saß im Schauspiel, vom Gesang bewegen und hatte, der ermüdet war, die Wangen auf seines Lieblings schönes Knie gelegen. Als nun der Chöre Melodie verklangen, will wecken ihn, der ihn so sanft gehegen, doch zu den Göttern war er heimgegangen. Überleben können, dann werden wir in der Philologie auch Bologna überleben. mein Abschluss wäre überhaupt nicht so schön gewesen, deshalb wäre es viel, viel schöner. Ich hätte nur eines zitiert, der dieses Gedicht kennt, der sagt, man trägt und trägt und trägt. Also fragen wir beständig, bis man uns mit einer Handvoll Erde endlich stopft die Mäuler. Aber ist das eine Antwort? Das ist hart, wir müssen weiterfragen. Und der Holzegrund. Jo!